Wie transportiere ich meine Ausrüstung am besten zum Spielfeld? Also Airsoft und Helm, Plattenträger etc. Danke für die Frage, gute Frage. Meine Airsoft transportiere ich in einem Waffenkoffer. Der wird natürlich verschlossen, mit einem Vorhängeschloss. Dann habe ich hier noch eine große Tasche, da passt der ganze Rest rein. Plattenträger, Helm, Handschuhe, Knieschoner, Brille, Mundschutz, Magazine, Akkus, BBs. Ich werde jetzt nicht alles aufzählen, weil meine Packliste füllt eine ganze DIN A4-Seite mit 3 Spalten. Alles Aufnahmeequipment, große Kamera, GoPro, Selfie-Cam, Scope-Cam, Powerbanks, Mikrofon, Akkus. All das kommt in einen Rucksack. So bin ich meist mit einem Waffenkoffer, einer Sporttasche und einem Rucksack unterwegs.